Franz Weber war ein deutscher Schauspieler. Leben! Er gab sein Debüt am 1. Februar 1907 am Deutschen Schauspielhaus in Hamburg. 1908 wechselte er an das dortige Volksschauspielhaus. Daneben spielte er auch am Thalier Theater. Es folgten Auftritte in verschiedenen deutschen Städten. 1926 wurde er Ensemble-Mitglied beim Staatstheater in Berlin. 1945 bis 1950 war er am Deutschen Theater engagiert. Anschließend agierte er am Schlossparktheater. Nach ersten Stummfilm-Einsätzen ab 1920 wurde Weber erst mit Beginn des Tonfilm-Zeitalters ein gefragter Nebendarsteller. Meist verkörperte ehrenwerte Herren häufig Adlige wie den Fürsten von Linie in dem Ufa-Jubiläumsfilm Münchhausen. 1944 wurde er angesichts seiner vielen Filmeinsätze noch auf die gottbegnadeten Liste gesetzt. In seinen letzten Lebensjahren stand Weber besonders am Berliner Schiller Theater auf der Bühne. Außerdem wirkte er bei einigen frühen Fernsehproduktionen mit. Filmografie 1920 Der siebente Tag 1920 Wer war es? 1929 Kampf ums Leben 1930 Es gibt eine Frau, die dich niemals vergisst 1931 Berlin Alexanderplatz 1931 Die Koffer des Herrn O.F. 1931 Panik in Chicago 1931 Weekend im Paradies 1931 Die spanische Fliege 1932 Im Banne des Eulenspiegels 1933 Kleines Mädel, großes Glück 1933 Das Meer ruft 1933 Ein unsichtbarer geht durch die Stadt 1934 Die beiden Seehunde 1934 Gern hab ich die Frauen geküsst 1934 Der Herr Senator 1934 Eine Siebzehnjährige 1934 So ein Flegel 1934 Zigeunerblut 1934 Wenn ich König wie er 1934 Der Doppelgänger 1934 Der Fall Bränken 1934 Der Herr der Welt 1934 Die Insel 1935 Das Mädchen Johanna 1935 Lärm um Weidemann 1935 Stützen der Gesellschaft 1935 Glückspilze 1935 Wer wagt gewinnt 1936 Anne-Marie 1936 Arzt aus Leidenschaft 1936 Ein seltsamer Gast 1936 Donogut Honka 1936 Familienparade 1936 Intermezzo 1937 Die Austern Lili 1937 Die Bombenidee 1937 Das große Abenteuer 1937 Kapriolen 1937 Urlaub auf Ehrenwort 1938 Dreiklang 1938 Fracht von Baltimore 1938 Skandal um den Hahn 1938 Tanz auf dem Vulkan 1938 Iwette 1938 Ziel in den Wolken 1938 Poole Merritt 1939 Befreite Hände 1939 Der Florentiner Hut 1939 Ihr erstes Erlebnis 1939 Renate im Quartett 1939 Umwege zum Glück 1940 Der Fuchs von Glennavon 1940 Kleider machen Leute 1940 Der Kleinstadtpoet 1940 Lauter Liebe 1940 Das Mädchen von Sankt Kör 1940 Was wird hier gespielt? 1941 Kopf hoch Johannes 1941 Friedemann Bach 1941 Der Gasmann 1941 Ich klage an 1941 Immer nur du 1941 Das Mädchen von Fehnö 1941 Petro soll hängen 1941 Sonntagskinder 1942 Hab mich lieb 1942 Die Sache mit Sticks 1942 Symphonie eines Lebens 1942 Weiße Wäsche 1942 Zwischen Himmel und Erde 1942 Liebeskomödie 1942 Der Strom 1943 Das Bad auf der Tenne 1943 Die beiden Schwestern 1943 Altes Herz wird wieder jung 1943 Floh im Ohr 1943 Gefährlicher Frühling 1943 Großstadtmelodie 1943 1943 Der kleine Grenzverkehr 1943 Lache Bayon Zoo 1943 Münchhausen 1943 Nora 1943 Tolle Nacht 1944 Das war mein Leben 1944 Es lebe die Liebe 1944 Ein fröhliches Haus 1944 Das Hochzeitshotel 1944 Sommernächte 1944 Der große Preis 1944 Junge Herzen 1945 Dr. Phil Döderlein 1945 1945 Kamerad Hedwig 1945 Der Puppenspieler 1945 Ein toller Tag 1945 Wir beide liebten Katharina 1945 Das Leben geht weiter 1946 Peter Fons der Millionendieb 1947 In jenen Tagen 1948 Die seltsamen Abenteuer des Herrn Fridolin B. 1949 Der Biberpilz 1949 Die bunt karierten 1949 Figaro's Hochzeit 1949 Der große Mandarin 1949 Und wenn's nur einer wie er 1949 Nächte am Nil 1950 Der Rat der Götter 1950 Eine seltene Geliebte 1950 Dr. Semmelweis Retter der Mütter 1950 Das kalte Herz 1951 Das fremde Leben 1955 Hotel Adlon 1956 Vor Sonnuntergang Hörspiele 1948 Rolf Götze Punkt Das Ghetto stirbt Regie Hans Korn Giebel 1949 Aristophanes Lysistrata Regie Karl-Heinz Riepenhausen 1950 Jacques Romain Herr über den Tau Regie Hans Fahrenburg Der Rat der Götter 3 4 1 6 8 10 10